Ich hab dich mal spielen sehen. Da hast du verloren. Du hast wichtige Punkte verschenkt und das sollte dein Comeback sein. Manchmal gibt's kein Comeback. Darf ich was trinken? Ein Schluck Wasser? Ja klar, sag nur das kleine Wort bitte. Bitte. Im Frieden reicht es, wenn ein Mann nur Milde und auch Stille trägt. Doch bläst des Krieges Wetter euch ins Ohr. Dann ahmt den Tiger nach in seinem Tun. Du scheinst nett zu sein, Nathan Scott. Wirklich blöd, dass ich dich töten muss. Was hättest du denn von dem Comeback, hä? Alles klar, Dimitri? Hey Dimitri!